Ich mache kurz eine Story, dass ich live bin, Freunde. Wenn ihr irgendwelche Verwandten grüßen wollt, dann tut das jetzt in dem Chat. Wenn ihr Glück habt, seid ihr eventuell in meiner Insta-Story zu sehen. Hallo, ich bin live. Das ist der Chat. Das bin ich. Das hat sich angehört, als hätte ich gefurzt. Das bin ich. Hallo, ich bin live. Das ist der Chat. Das bin ich. Oh. Hallo, ich bin live. Das ist der Chat. Das bin ich. Digga, das hört sich... Yo. What the fuck, dude? Hallo, ich bin live. Das ist der Chat. Das hört sich einfach an. Schaut mal die Story an, Digga. Das hört sich einfach an, als würde ich furzen, Digga. Heilige Schmeilige, ey. Holy schmoly. Für 20 fucking Euro, Bro. Vielen, vielen Dank. Sehr, sehr ehrenwert. Danke, Bro. Auf jeden Fall habe ich heute einen Corona-Test. Jetzt reicht's! Auf jeden Fall habe ich einen Corona-Test heute gemacht. Der war negativ. Einmal Clap in den Chat dafür, Bruder. Zum Glück war der Test negativ.